Der ist schon mal frisch. Aber das wollte ich jetzt halt okay. Also halt die Abiturienten. Kurz live alle miteinander! An einem anderen Tag. Alles Frage ja weiter. Noch was kurz. Zeit. Kommen wir was nachspielen zum Stadion. Oh, ich liebe dieses. Und in den 20 Grad, wo wir waren, hast du schon mal. Simko! Wo seid ihr? Am Anfang. Am Anfang der Schlange. Ja, vor dem Schild, wo rot leuchtet. Ja, ja, der fällt in Juli, oder? Das ist doch genau richtig. Ich stehe in dem Feldweg, wo der Bulle wohnt. Du stehst da voll, Alter. Wow.
Mit den Hunden. Freude an. Also dann nimmst du wieder Tricks hin. Ja. Vor, seid ihr da unten? Komm mal hoch bis zum Feldweg. Das spielt, hä? Besser.